Willkommen zurück beim Let's Play von Pokémon Feuerrot Edition. Ja, ich glaube, mit dem Fragezeichen-Öffner können wir auch die Arena auftun. Und was hast du zu sagen? Hey, warte, du Champion in Spe. Der hitzköpfige Pyro ist ein Feuer-Pokémon-Spezialist. Du sollst sein Mütchen mit Wasser kühlen und besorge dir Feuerheiler. Nein. Aber das Mütchen mit Wasser kühlen ist wirklich ein guter Tipp. Hallo. Ich war ein Dieb, doch nun bin ich ein ehrenhafter Trainer. Glaube wieder nicht. Fukano. Fukano ist cool. Bedrohr ist uncool. Surfer! Weg bist. Vulpix. Jo, Vulpix ist süß. Ja, wie ihr seht, hier Level 36. Also ich meine. Ulnona. Sorry. Ulnana. Und wenn der Trainer mit drei Pokémon alle auf Level 36 hat, das heisst, ein Trainer mit einem Pokémon hat es auch etwa auf 8 oder 39 und der Arena-Leiter hat sein stärkste auf ca. 42. Und ich schaue nicht auf, das ist alles nur geraten. Hallo. Was glaubst du, wie heiß der Feueratem eines Pokémon werden kann? 7 Milliarden Grad. Genauso wie eine Leuchtfackel im Fußballstadion. Ah, Surfer daher. Ja, bist weg, hä? So, wieder Vulpix. Natürlich sehr interessant. Ulnona. Surf! Oh, was? Kann zuerst angreifen? Blöd, blöd, blöd. Ja. Das ist natürlich dümmer, wenn das zuerst angreifen kann. Aber Artyom, du erledigst deine Arbeit gut. Oh, ist sehr heiß! Deine Meer ist sehr heiß, du alter Hurenpixer. Nein, Schutz wirkt nicht mehr. Du hast keine Chance, ich bin Pokémon-Profi. No, 4 Pokémon bist du des Wahnsinns. Oh, Glumanda finde ich cool. Glumanda finde ich cool. Ja, so cool auch nicht. Level 45. Vulpix und am Schluss noch das Glutexo. Nein, Vulcano. Mit einem Glutexo wär's cooler. Olaf. Oh nein. Ich setze meine... Ah. Ponita. Da seht ihr es 41. Was? 41 hat damit... Ja, da hat der Arena-Leiter aber sein stärkste auf. 3,44. 3,44 würde ich sagen. Hm. Grosse Unterschiede, das weiss ich, das ist grosse Unterschiede. Boah, jetzt ist das eine fette Arena. Ich weiß, warum Pyro ein Trainer geworden ist. Weil er... Sag. Galoppa. Burkrat. Galoppa. Ja, die Weiterentwicklung vom Ponita ist cool, habe ich aber nie in irgendeiner Edition im Team gehabt. Keine Ahnung, hat mir einfach... Kann keine Flammenwurf lernen. Sorry. Ist für mich kein Feuer-Pokémon, wenn es nicht keinen Flammenwurf lernen. Noch eine. Ich war in vielen Pokémon-Arenen, doch diese mag ich am liebsten. Mhm. Gratuliere. Ja, bist du bei auch noch Stelle oder was? Surfer! Oh, nur noch 3 AP. Hm. Wir können ja gar keine andere Wasserattacke. Glaube ich auch. Rüdiger, oder wie hat der geheißen? Meine Fresse, gegen Wasser kann Feuer nichts ausrichten. Ja, aber rat mal, was mein Starter war. Ja. Surfer. Level 46. Vulpix. Aquavelle. Mal schauen, ob es längt. Oh, es längt. Längt gut, längt gut. Da kommt aber der Pyro. Und von dem muss ich zuerst noch meine Pokémon heilen. Bis näher. Ja, da stehen wir vor dem Pyro. Und ich glaube, wir sprechen an. Haha, ich bin Pyro, der Arena-Leiter der Zinnoberinsel. Meine Feuer-Pokémon lassen die Siegerträume meiner Gegner in Flammen aufgehen. Du solltest Feuerheiler parat haben, der mit eurem Feuerheiler. Hey. So etwas braucht man doch nicht, wenn man jedes Pokémon mit einem Schlag besiegt. Vor allem, wenn es ein Fukano ist. Vor allem, wenn es ein Fukano ist. Ah, Fukano finde ich cool. Arkani finde ich geiler. Surfer finde ich auch geil. Okay, es ist der erste Pokémon ist 45. Und ihr seht, wir sind nicht overlevelt. Ah, ich liebe Arena. Musik gegen Arena Leiter. Wie ist echt nicht Musik gegen Top 4? Meine Güte, die wird geil. Aber zuerst haben wir nochmal die extrem schwierige Siegerstraße, die, glaube ich, noch schwieriger ist als im Rot und Gelb. Was? 42? Was hast denn du noch als viertes Pokémon parat, Junge? Markago oder was? Ja, aber kaum. Arkani. Gell, ist das Geld schon für Pokémon, wo kein Starter ist? Was? 7? What the hell? Hui, hui, hui. Wird's ein One-Hit? Ich denke es nicht. Falsch gedacht. Okay. Turtok ist geil. Und Level Up. 47. Spieler. Also ich. Besiegt leider Pyro. Mein Feuer ist erloschen. Du hast den Vulkanorden verdient. Aber das habe ich. Hohoho, der Vulkanorden steigert die Spezialfähigkeiten deiner Pokémon. Nimm zusätzlich dieses Geschenk. Feuerwirbel? Feuersturm ist die mächtigste Feuerattacke, allerdings ist sie gegen Wasser-Pokémon machtlos. Genau. Das finde ich auch. Und außerdem hat es noch 5 AP, also bringe ich sicher nicht dem Arkani bei. Ausser, nein, das ist schon speziell, ist es, glaube ich, auch noch. So. Hä? Wann das nicht 7:12 ist? Ich bin es, Bill. Lange nicht gesehen. Ich hoffe, du benutzt doch mein PC-System. Nun, hör zu, da wir uns treffen, wie wäre es, wenn du mit mir kommst? Es gibt eine kleine Insel tief im Süden Island, die Island 1 genannt wird. Hä? Ein Freund hat mich eingeladen und ich bin auf dem Weg dorthin. Wie wäre es? Hast du Lust mitzukommen? Jo. Und los. Was? Scheint, dass das Schiff von meinem Freund auch angekommen ist. Er hat es extra zur Zinnoberinsel geschickt, um mich abzuholen. Was? Jetzt gehen wir auf Island 1. Oh, ups. Jetzt hat's tätscht. What the hell? Island 1? Wir sind da. Das ist Island 1. Hier gibt es mehrere Inseln. Eine hieß dies und diese ist eine davon. Mein Freund Celio hat das Schiff geschickt, um mich abzuholen. Er ist ganz alleine für das PC-System auf der Insel. Warum ist das Serie? Lass uns zu Celio gehen. Ab hier ist für mich komplett blind. Islands gibt's nur im Feuerrot und Blattgrün. Also, ich habe es ja nie gespielt. Also ab hier weiß ich wirklich nicht mehr, was man muss machen. Hallo Celio. Bill, ich kann nicht glauben, dass du hierher kommst. Selbstverständlich. Was macht deine Forschungsarbeit und deine Logopädie? Oh, warte mal. Zum 12, das ist mein Freund Celio. Er ist ein pensionierter PC-Maniak. Celio, das ist 712, ein anstrebender Trainer und der geilste Typ auf der Welt. Auf dem Weg zum Pokémon Champ. Das ist beeindruckend. Tut mir leid, aber ich habe nichts für das Kämpfen übrig. Egal, freut mich kennenzulernen. Was gibt es Neues? Was macht deine Maschine? Sie läuft gut, aber wir sind einfach zu weit entfernt. Zwischen den PCs dieser Insel und deinem kann keine Verbindung hergestellt werden. Oh wirklich? Lass mich das mal sehen. Moment mal, ich denke, wir kriegen das hin. Darf ich dir helfen? 712, darf ich dich bitten, vor der Tür auf mich zu warten? Ich kann dich um einen Gefallen bitten. Die Nachbarinsel heißt Oh, Island 2. Dort gibt es jemanden, der die Spielhalle betreibt. Oh. Bla bla bla. Na, was muss ich? Meteorite herbringen. Tripass. Karte. Also jetzt sind wir auf den Islands. Auf den Islands, meine Güte. Blick auf Karte braucht's. Ich bin noch nie auf den Islands gewesen, auf den Islands. Karte. Das wäre Island 1, 2 und 3. Und ich glaube, es gibt dann noch 4, 5 und 6, aber erst nach der Liga. Hallo. Die Jugend von den großen Städten immer geradezu magisch angezogen. Ich will aber für immer hier bleiben. Fehler. Großer Fehler. Wir sind hier auf deiner Insel mit. Nee, nicht. Sie fühlen sich einfach bla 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 bla. Fick dich. Uninteressant. Gehen wir zur nächsten Island. Glühweg. Surfer. Danke. Ich bin gespannt, was es hier für Pokémon gibt. Stimmt, wir sind ja noch nicht. Hallo. Beim Mittagessen hat uns gesagt, die kämpft sogar gegen uns, damit wir ein wenig Bewegung kommen. Also. Ja. Bis Pikachu, bis wechseln zu Arkani. Flammenwurf. Und Flammenwurf. Ich brauche zu schwitzen, was? Also. Ich glaube, der Part wird beendet. Mit der Überraschung, wir sind auf Island. Oh, wobei, ich glaube, ich laufe noch ein bisschen. Ah, Habitat. Ist mit dir. Ah, das ist langweilig, du langweilig. Ah, nein, ich muss jetzt nicht so viel Tränen machen. Eisstrahl. No. Triffst du? Typisch so. Nein, Sandaner. Behalte ich das noch? Ah, ich muss jetzt doch nicht noch so lange kämpfen. Hyperzahn und geht daneben und bla und geht wieder daneben und geht wieder. Es ist ja unglaublich. So viel Pech habe ich jetzt auch ewig lang nicht gehabt. 70 Mal geht es daneben. So, das längt. Ja. Bevor mir hier noch die Lust vollständig vergeht, beenden wir den Part. Weil ich ja jetzt gerade 3 Parts nacheinander gemacht und dann... Ja. Also. Bis nächstes Mal. Uns um 12 und tschüss.